Selbst das Einzige, das wir besitzen, die Sprache, taugt nicht dazu. Sie kann die Seele nicht malen. Und was sie uns gibt, sind nur zerrissene Bruchstücke. Daher habe ich jedes Mal eine Empfindung wie ein Grauen, wenn ich jemandem mein Innerstes aufdecken soll. Nicht eben, weil es sich vor der Blöße scheut, aber weil ich ihm nicht alles zeigen kann. Nicht kann und daher fürchten muss, aus den Bruchstücken falsch verstanden zu werden. Doch stellen Sie sich vor, Sie haben das gemacht, was Sie mal wollten. Schriftsteller sein. Gegen alle Ratschläge, weil Sie den Menschen etwas mitteilen möchten. Doch, Sie sind ein verkannter Dichter, haben nie Erfolg, sind immer klamm, mussten sich immer Geld leihen. Und dann, nach Ihrem Tod, der Durchbruch. 200 Jahre später feiern die Menschen ihre Werke. Es wird ein Jahr Ihnen zu Ehren ausgerufen. Menschen verdienen Geld damit, ihre Werke zu veröffentlichen. Zerrissenheit ist ein Begriff, der in unterschiedlichen Zusammenhängen verwendet wird. Ursprünglich bezeichnete man mit ihm einen Zustand der Zerknirschung des Herzens, der als Bedingung der inneren Umkehr des Sünders verstanden wurde. Nun verstand man unter Zerrissenheit einen Zwiespalt des Individuums, eine Bedrängnis der Seele, einen inneren Konflikt zwischen Wünschen und Wirklichkeit. Zerrissenheit. Vielleicht, eventuell, mal gucken, mal sehen. Zerrissenheit ist ein sehr unangenehmes Gefühl, jedoch eine sehr förderliche Angewohnheit des Menschen. Denn aus Zerrissenheit resultiert die intensive Auseinandersetzung mit den Themen. Ich habe die Penthesilea geendigt. Sie hat ihn wirklich aufgegessen, den Achill, vor Liebe. Es ist wahr. Mein innerstes Wesen liegt darin. Der ganze Schmutz zugleich und Glanz meiner Seele. Erschrecken Sie nicht, es lässt sich lesen. Es ist hier schon zweimal in Gesellschaft vorgetragen worden und es sind Tränen geflossen. So viel, als das Entsetzen es unvermeidlich dabei war, zuließ. Denn jetzt steige ich in meinem Busen nieder, gleich einem Schacht und grabe, kalt wie Erz, mir ein vernichtendes Gefühl hervor. Dies Erz, dies Läutrich, in der Glut des Jammers, hart mir zu Stahl, tränk es mit Gift sodann, heiß ätzendem der Reue durch und durch. Trag es der Hoffnung ewigem Amboss zu und schärf und spitz es mir zu einem Dolch. Diesem Dolch nun reiß ich meine Brust.